Hi, ich bin's wieder. In diesem Video zeige ich euch, wie ich daraus das hier gemacht habe. Viel Spaß und gebt mir einen Daumen hoch. Als allererstes stellen wir sicher, ob das Gerät ausgeschaltet ist. Ist das der Fall, erhitzen wir das Backcover mit einer Heißluftpistole auf ca. 80 bis 90 Grad. Ist das Backcover warm genug, geht man mit einem flachen Tool an die untere Kante und hebelt das Backcover leicht an. Sobald das Backcover angehoben ist, wird mit Hilfe von Spielkarten nach und nach von unten nach oben der Kleber gelöst. Sollte das Gerät runtergekühlt sein, bitte immer wieder das Gerät erhitzen, damit die Klebestreifen weich bleiben und so leichter gelöst werden können. Bitte aufpassen, weil man sonst beim S6 die NFC-Flexkabel beschädigen kann, wenn man zu unvorsichtig mit den Karten hocharbeitet. Ist das Backcover gelöst, können wir es nun zur Seite legen. Nun lösen wir die 13 Schrauben mit einem Kreuzschlitzschraubenzieher. Sobald die Schrauben gelöst sind, müssen wir nur noch vorsichtig den NFC-Chip vom Mittelrahmen lösen. Sobald wir den NFC-Chip frei haben, hebeln wir ganz leicht am unteren Teil des Akkus das Display aus dem Mittelrahmen. Bitte darauf achten, dass das Displayglas an allen 4 Ecken leicht verklebt ist. Um Kurzschlüsse zu vermeiden, sollten wir als allererstes den Akku lösen. Und nun die restlichen Steckverbindungen. Seid bitte sehr vorsichtig bei den Flexkabeln, da die sehr dünn sind und leicht abreißen können, ganz besonders die WLAN-Antennenkabel. Richtet das Mainboard auf, aber vorsichtig, auf der Rückseite ist noch die Steckverbindung der Ladebuchse. Jetzt noch vorsichtig den Akku lösen. Als nächstes erhitzt man das Display und arbeitet sich wieder mit einer Spielkarte zwischen LCD und Rahmen durch, bis man das Display vom Rahmen lösen kann. Am unteren Ende ist zu beachten, dass die Flexkabel der Menütasten nicht beschädigt werden.
Da bei diesem Gerät die Ladebuchse getauscht werden muss und die Menütasten an der Platine verbaut sind, löse ich diese, indem ich die Schraube an der Klinkebuchse entferne. Die Kleberreste sollten vor Zusammenbau des Gerätes komplett entfernt werden. Bevor nun alles zusammengebaut wird, teste ich die Teile auf Funktion. Da alles funktioniert wie es soll, bringe ich als allererstes die Menütastenflexkabel am Rahmen an. Hierbei ist zu beachten, dass das viel Frimmelsarbeit ist und die Flexkabel dabei leicht reißen können. Sobald die Platine an ihrer ursprünglichen Position ist, schrauben wir nur noch die Schraube fest. Nun kann das neue Display angebracht werden. Flexkabel durch die Aussparung stecken und durch Hörmuschelgitter und Homebutton das Display an richtiger Position ankleben. Das Mainboard als allererstes mit der Ladebuchse verbinden und an seine ursprüngliche Stelle legen. Bitte darauf achten, dass man keine Kabel einklemmt oder vergisst. Jetzt noch die WLAN-Antennenkabel anbringen. Bevor der Mittelrahmen angebracht wird, noch den Akku einkleben, anklemmen und die Frontkamera einstecken. Nun das Display am oberen Ende einhaken und vorsichtig ins Mittelframe drücken, bis es wieder eingehakt ist. Und nun noch ein letzter Test, bevor das Backcover verklebt wird. Jetzt noch die Schrauben wieder reindrehen.
Die Klebestreifen bringt man am einfachsten an, indem man die nicht klebende Seite im Gerät auslegt und das Backcover vorsichtig auflegt, so dass man die Streifen exakt da hat, wo sie ursprünglich waren. Backcover wieder abnehmen und die Streifen nochmal fester andrücken. Nun die Folie vom Klebestreifen lösen und das Backcover wieder aufkleben. Jetzt noch das Display und Backcover ordentlich aufdrücken, damit der Kleber überall packt. Und noch ein finaler Test. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen hoch da. Und dann sage ich mal bis dahin. Ciao.